Schau dir das an. In Gotha geht's schon ab, schön. Geil. Da geht's schon vorwärts. Das is gut. Wie schaut's da drin aus? Noch nix los. Ja, pass auf, wo is denn Gordon? Sitzt denn der noch da rum, ha? Kein Gordon. Was is das für einer? Rebellen. Ja gut, sie sind noch am Arbeiten, gell? Wird schon noch. Und das is der Proviantmeister, ha? Der Händler. Zeig mir deine Ware. Der hat ebenfalls keine Dinger, aber Heiltränke. Den nehm ich mit. Und da hinten? Noch nix los, ha? Ja, pass auf, jetzt muss ich mir schnell mal aufs Ohr legen. Damit's wieder Tag is. Hast du ein Bett? Kein Bett. Wobei, das könnt ich in Montera auch machen, gell? Ich fliege mal nach Montera. Das gibt doch nur wieder Ärger. Das war Kaptun. Scheiße. Montera war auf der 9, ha? Nehmen wir das da. Okay, ich bin in Kaptun. Na, diesmal in Montera. Und ich soll da draußen die Viecher umbringen, gell? Zudem soll ich Männer suchen für die Rebellen. Allerdings muss ich mir erstmal aufs Ohr hauen. Und ich muss bei Gelegenheit mal wieder Pause machen. Pass auf, da erinnert mein Bettchen. Okay, auf zu neuen Taten. Zu neuen Schandtaten. Der meckert nicht, weil ich eine Rebellenrüstung hab. Könnte sein, dass er sich bedroht gefühlt. Er hat gesagt, ich soll auf den Höfen schauen, nach Männern. Schauen wir mal. Und zwar folgen mir doch gleich mal die zwei Typen da herum, ja. Die zwei. Das is, wie heißt der? Calvin und Leon. Du arbeitest ab jetzt wieder in der Stadt. Bitte nicht! Die Schinderei bei den Ausgrabungen halte ich nicht mehr aus. Pass mal auf. Das hätte ich dir vorher sagen können. Am Ende werden sie dich dazu zwingen. Na gut. Was hast du anzubieten? Ich könnte dir was verraten, was dir in der Hierarchie der Söldner weiterhelfen wird. Okay. Sag mir, was du hast. Also, hör zu. Dennis hat einige seiner Leute kürzlich zum Kornhof geschickt, um da mal ein wenig Stunk zu machen. Keine Ahnung, was sie dort angestellt haben, aber ich schätze, es war irgendeine Sauerei. Wie? Das war's jetzt? Tut mir leid, mehr weiß ich nicht. Gib mir Gold und ich lass dich auf dem Hof. Gold? Ich bin Sklave. Ich habe kein Gold. Du gehst jetzt zu den Ausgrabungen, sonst mache ich dir Beine. Schon gut, schon gut. Genau, arbeiten gehen. Er arbeitet wieder im Tempel. Aber heut noch, gell? Ein Huhn, geh weg. Ich such doch Männer. Du wirst bei den Ausgrabungen in der Stadt gebraucht. Mach keinen Mist, ich kann nicht. Weißt du eigentlich, was das für ein Höllenjob ist bei den Ausgrabungen? Nenn mir einen Grund, warum ich dich nicht schicken sollte. Ich könnte dir verraten, wo du einen Schatz findest. Wo ist dieser Schatz? Nee, nee, so einfach geht das nicht. Wer sagt mir denn, dass du mich nicht trotzdem in die Stadt schickst, wenn ich es dir verrate? Okay, was willst du? Ich will, dass du zu Dennis gehst und ihm sagst, dass ich hier bleiben soll. Dann werde ich dir verraten, wo es was zu holen gibt. Das kannsch du schenken. Schluss jetzt. Ab mit dir zum Tempel. Ja, ja, bevor ich mich schlagen lasse. Eben. Ab. Nicht rummaulen. Ich such Männer. Man muss eben aufpassen, was man so. Ich ruhe mich ein wenig aus. Ausruhen, das is doch Arbeiten. Ich brauch doch Männer für die Rebellen. Hat denn keiner Lust zu kämpfen? Für die Freiheit? Lohnt sich. Geh jetzt besser. Es kann dir doch egal. Wir reden gerade. Komm später wieder. Sie reden gerade. Sie sollen doch arbeiten. Das nimmt kein gutes Ende. Einige Dinge werden sich niemals ändern. Das heißt, ich lauf einmal um zu dem Kornhof, gell? Vielleicht find ich do e paar Männer. Zudem brauch ich eigentlich nur fünf Säcke, gell? Aber ich glaub, die find ich nimmer. Irgendwann ist auch das vorbei. Ja, pass auf. Wer hat denn Lust zum Kämpfen? Du. Rufus. Psst. Hey du. Du siehst anders aus als die anderen hier. Du arbeitest nicht für die Ork-Söldner, oder? Wenn er so weitermacht, wird das nie. Pass auf, ich arbeite für jeden, der zahlt. Ich arbeite für jeden, der genug bezahlt. Dann bist du nicht derjenige, den ich suche. Nichts für ungut. Warum nicht? Bleib mal da, Rufus. Wen suchst du? Ich muss unbedingt hier raus. Doch die Söldner überwachen jeden meiner Schritte. Ich brauche einen starken Mann, der sie ablenkt, während ich mich aus dem Staub mache. Du gehörst zu den Sklaven, oder? Bedauerlicherweise. Das war nicht immer so. Doch heute kann man es sich halt nicht aussuchen. Vielleicht kann ich dir helfen. Ich muss nach Okkara. Und zwar so schnell, wie es geht. Die Rebellen warten dort schon auf mich. Ich habe eine sehr wichtige Nachricht für sie. Was ist das für eine Nachricht für die Rebellen? Vergiss es. Es war schon leichtsinnig genug, dir überhaupt davon zu erzählen. Alter, scheiß nicht rum. In Ordnung. Ich hol dich hier raus. Wie willst du das anstellen? Lauf los, ich folge dir. Was? Jetzt? Ja, verdammt, lauf! Moment, speichern. Alter, lauf zu. Jetzt lauft der nach Okkara, oder wie? Ja, scheiße. Da war ich grad. Ja gut, heftig. Ja, war das alles, ha? Das hätt der Lorz auch schaffen können. Verdammte Scheiße, was war das denn für ein toller Plan? Lauf los, sagt er, und ich Idiot mach das auch noch. Hat doch geklappt. Du bist doch völlig wahnsinnig. Die Söldner auf dem Kornhof haben ganz andere Sorgen. Du Spinner, ich fass es nicht. Schluss jetzt. Du wolltest nach Okkara, oder? Ja, aber alleine schaffe ich das nicht. Okkara ist verdammt weit weg und die Gegend ist voller gefährlicher Viecher. Ich begleite dich nach Okkara. Lauf. Was? Jetzt? Sag mal, willst du mich verarschen? Jetzt lauf schon, du Idiot. Hey, das is ein Spinner, ha? So weit is Okkara gar nicht weg. Zudem gibt's auch keine Viecher mehr. Bin da schon mal durch. Es is bloß die Frage, wo is Okkara? Nochmal. Ja gut, er kennt den Weg, gell? Er weiß, was es is. Wo sind denn wir? Da unten. Ja gut, so weit is gar nimmer. Haben wir gleich. Ja, Rufus, du läufst jetzt aber nicht in den Wolfsrudel, oder? Oh Gott, schön, tatsächlich. Oh Gott. Er läuft mitten durch. Ganz wie du. Gut gemacht. Hau zu, Rufus. Gibt Ärger. Oh Gott, holla, wart mal. Das war's schon. Scheiße. Hab ich da gespeichert, ha? Das heißt nochmal. Ja, muss ich den bis ummi nach Okara bringen, ha? Kann der net losrennen, dieser Trottel? Das is mir ehrlich gesagt zu blöd, gell, dass ich dem nochrenn. Verdammte Scheiße, was war das denn für ein toller Plan? Lauf! Pass auf, haben wir grad gehört. Du kannst ja nach Okara laufen, gell, Freund? Ein Karnickel, schön. Das war ein Karnickel. Bin doch nicht die Begleitperson und begleite jeden. Als Held hab ich andere Sorgen. Und jetzt steht der da oben rum, oder wie? Wo is er? Oder geht der? Nochmal schauen. Da hinten steht er. Ja gut. Der soll warten, bis er schwarz is. Ich hab keine Lust, den Typen da durch die Gegend zu kutschieren. Ich such noch mehr Männer für Okara. Wobei, scheiße, gell? Geh lieber, sonst kriegen wir beide noch Ärger. Ja, gut. Ich hab mich überreden lassen. Sonst steht der Typ wirklich da drin im Wald, bis er schwarz is. Ich begleit nochmal. Hilft nix. Sonst glaub ich, wird das nix. Das heißt, ich muss mich mit den Viechern abärgern, mit den blöden Wölfen. Schluss jetzt. Okay, überspring das. Ich sag. Auf jetzt. Keine Widerworte. Muss da fleißig mit den Dingen schießen, gell? Nimm Feuerpfeile gegen die Wölfe. Das, mein ich, macht mehr Schaden. Kumpel, lauf. Wir könnten eigentlich das alles umlaufen, aber er rennt mit durch. Dieser blöde Hund. Ja, pass auf, da tu ich speichern. Und werde jetzt schießen, was das Zeug hergibt. Es gibt Ärger. Hier muss irgendwo ein Nest sein. Leider. Oh Gott, sie kommen. Holla, wart mal. Ich leb noch. Noch leb ich. Aber schwer verwundet. Und ich glaub, Rufus is gleich tot. Kann man loslassen. Heftig. Zwei Heiltränke. Sind die da runtergefallen, ha? Schön. Mir wurscht. Rufus! Der da vorne. Oh Gott. Komm schon. Die Rettung naht. Immerhin. Ah, elendes Drecksvieh. Er sagt elendes Drecksvieh, ha? Und hat mir meinen Arsch gerettet. Moment. Speichern. Denn ich befürchte, der rennt gleich in das nächste Wolfsrudel. Liegt das? Hier muss irgendwo ein Nest sein. Oh Gott, alle uff emol. Die blöden Viecher mal alle uff emol. Einzeln san die ka Problem, gell? Aber alle uff emol. Oh Gott, schön. Naja. Aber was wollts du, soll ich, ha? Machen wir eine Reise durch Myrtana. Eine Völkerwanderung. Die Zombie-Freund san aa net so blöd, gell? Jetzt geht's mir net am Sack. Darf das wahr sei? Bin ich denn im Zirkus? Das Blöde is, ich kann mich unterwegs net heilen, gell? Ich muss immer stehen bleiben beim Heilen. Wenn ich stehen bleib, bringen se mich um. Er steht da vorne und schaut dumm so. Und ich darf mich jagen lassen. Renn zu. Scheiß drauf. Die hauen schon ab. Irgendwann. Oder sie begleiten uns. Eine Völkerwanderung nach Okkara. Mit Rufus und Wölfen. So muss es sei. San die noch da, schön? Tatsächlich. Da werden sich wahrscheinlich gleich die Rebellen freuen. San wir da, oder was? Darf ich schnell heilen, ha? Jetzt aber. Der wär fein. Wie der Baum zum Brennen anfangt. Das war's für dich. Weg das. Mistvieh. So, Rufus, wie schaut's aus? Innos sei Dank, wir haben es geschafft. Gut, dann entspann dich jetzt. Ich danke dir, Freund. Das werde ich dir niemals vergessen. Dank ist gut. Belohnung ist besser. Du kannst alles haben, was ich noch besitze. Hier, nimm alles. Das ist Okkara. Ja, das ist es. 15 Gold erhalten.